Malet sich ein Unternehmen kühnen Übermuts und ein verwegener Charakter ab. Ich wage mich an zwei Gedichte. Die Taucherglocke. Wer mag es? Dreht das Mann oder knapp zu tauchen in diesen Schlund? Einen goldenen Becher werf ich hinab. Verschlungen schon, hat ihn der schwarze Mund. Wer mir den Becher kann wieder zeigen? Er mag ihn behalten, er ist sein eigen. Verderblich ist des Tigers Zahn. Jedoch der schrecklichste der Schrecken, das ist der Mensch in seinem Wahn. Und es wallert und siedet und brauselt und zischt, wie wenn Wasser mit Feuer sich mengt. Jetzt schnell, ehe die Brandung wiederkehrt, ein Jüngling sich Gott befiehlt und... Ein Schrei des Entsetzens man dringend gehört und schon hat ihn der Wirbel hinweggespült und geheimnisvoll über dem kühnen Schwimmer schließt sich der Rachen. Er zeigt sich nimmer. Furchtbar wird es Himmelskraft, wenn sie der Fessel sich entrafft. Ein Hirtritt auf der eigenen Spur, die freie Tochter der Natur. Wehe, wenn sie losgelassen, wie es von Salamandern und Molchen und Drachen sich regt. In dem furchtbaren Höllenrachen und treuen Wies mir die grimmigen Zähne der Zistlichei des Meeres Hyäne. Gleich fast mit der Strudel, mit rasendem Toben, doch es war mir zum Heil, er riss mich nach oben. Es freue sich, wer da atmet im rosigten Licht. Da unten aber ist's fürchterlich. Und der Mensch versuche die Götter nicht und begehre nimmer und nimmer zu schauen, was sie gnädig bedenken mit Nacht und Grauen. Der König. Versuchst du es noch einmal und gibst mir Kunde, was du sahst auf des Meeres tief unterstem Grunde. Dem Mann kann geholfen werden. Der König bietet dem Taucher zum Lohn die Hand seiner Tochter und noch den Thron. Kurzarte Sehnsucht, süßes Hoffen, der ersten Liebe, goldene Zeit. Drum prüfe, wer sich ewig bindet, ob sich das Herz zum Herzen bindet. Der Wahn ist kurz, die Reue ist lang. Da treibt sie ihn, den köstlichen Preis zu erwerben. Männer stolz vor Königsthronen und stürzt hinunter auf Leben und Sterben. Die Leidenschaft flieht, die Liebe muss bleiben. Die Blume verblüht, die Frucht muss treiben. Der Mann muss hinaus ins feindliche Leben, muss wirken und streben und pflanzen und schaffen, erlisten und erraffen, muss wetten und wagen, das Glück zu erjagen. Raum ist in der kleinsten Hütte für ein glücklich lieben Paar. Und drinnen waltet die züchtige Hausfrau und herrscht weiß im häuslichen Kreis und reget um Ende die fleißigen Hände und mehre den Gewinn mit ordnendem Sinn. Doch! Mit des Geschickes Mächten ist kein Hilfrabund zu flechten. Und das Unglück schreitet schnell. Wohl hört man die Brandung. Wohl kehrt sie zurück. Sie verkündigt der donnernde Schall. Ah, auch der Schöne muss sterben. Da winkt sie hinunter mit liebendem Blicke. Es kommen die Wasser all. Sie rauschen herauf, sie rauschen nieder. Denn Jüngling bringt keines wieder. Wenn sie hinterher mal hören, alles rein rettet, flüchtet. Leer gebrannt ist die Stätte! Was ist der langen Rede, kurzer Sinn? Wer nicht ist mit mir, der ist wieder mit. Oder es löst der Mensch nicht, was der Himmel bindet. Das Wort ist frei, die Tat ist stumm, der Gehorsam blind. Und daran erkenne ich bei dem Pappenheimer, Donner Doria. Der Bo hat seine Schuldigkeit getan. Der Bo verdient, seid umschlungen Millionen und gewährt mir die Bitte, es sei in eure Punkte der Dritte. Thank you.